Grüezi zusammen, herzlich willkommen zurück bei Spritey Fox. Grüezi Hello, miteinander. Hello, hello. Hallo miteinander. Wir sind da am Annual Los Santos SUV Treffen, wo jetzt dann bald wird beendet sein. Oh. Yeah. Pyro am Start. Sind ihr alle verstorben? Yep, hat mich verwischt. Jawohl. Ich hab mich auf die Straße für gejagt. Mich verwünscht. Das ist ein Oh, Oh, dein Geisteszustand ändert sich. Ganz ähnlich. Mir ist schon recht dunkelrot. Oh, ich wollte mal Ambulanz spielen. Los Santos Fire Department. Ja gut, kann ich euch einladen? Ah, willst du Gerne, sie? gerne. Ja, gerne, ja. Dann schicke ich mal etwas. Ja, schick mal etwas. Ich muss schnell mein Auto einsteigen, leck mich. Schmierlappen, Schmierlappen. Leck auf dem Mount Chiliad sind wir ja schon ewig nicht mehr gewesen. Ja, schon. Oh. Wäre auch wieder mal Zeit. Der Georgic plagt mich. Haben doch gar nicht gemacht. So, Knot, du sagst, wenn du mich eingeladen hast, gell? Vielleicht sehe ich es nicht so recht. Die Einladung ist schon drin. Wenn ich was habe? Mich eingeladen hast. Der, Das tönt in der Uhr scheiße. Gell, wir tönen immer noch komisch. Ja, schon. Das sag ich. Also der Chris lädt dich ein. Ja. Ah ja, blöd. Excuse. Sorry, mein Fehler. Leck, ich bin mit dem Feuerwehrauto in Fort Zancudo eingebrochen. Das ist ja legendär. Blablabla. Ich höre nur Was, hörst du mich nicht? Docken. Ja, also. Versteht ihr relativ schlecht. Ja, weißt du, wenn wir den anderen nicht verstehen, lachen wir einfach. Ja, ist gut. Wo bist denn du genau? In der Lobby? Ah, Schon dir da schon eingeladen. Der Schweizer. Ah, excuse. Excuse. Ich bin da friedlich am Rumfliegen. Fahren wie Jesus lief. Oh. Ho, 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 ho. Haben wir schon wieder Jesus drin. Jesus. Fahren wie Jesus lief. Ist das ein. Ah, das ist ein Chris Maradona. Hä? Was ein Quiz Maradona. Ein HHJ. Ein echter Chris Maradona. Trademarked. Thrust. Nehmen wir den Machen wir. Sanchez. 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 Da kannst du nicht. Ah, das ist ein Rennen. Das ist ein Rennen. Ah, das ist ein Rennen. Verreckte Sache. Ja, Gesicht andocken. So. Ja, mache ich hure gern. Ja, willst du noch etwas dazu sagen oder fahren wir einfach los? Nein, ich denke, da sehen wir dann schon, was es dann wird, und lasst euch überraschen. Gut. Lass dich überraschen. Fahren wie Jesus lief, da kommt sicher etwas mit Wasser, hä? Da hat ja gar kein Wasser. Gell? No. Fuck. Grüezi wohl. Ich glaube, George ist der Einzige, der den schon kennt. Ja, schon. Was ist denn da für ein? Ah, das ist schon das Meth. Das Bauerndörfli von GTA. Hure, hure. Ein Stück Heimat. Ich bin wieder runtergefallen. Da hinten ist das schon noch schön. Ellen Sie. Nein, das Ja, jetzt genau. wollte ich gerade sagen, das regt mich so auf, die huren Stecken, die da rausschauen. Ich bin da in Felsen, über den Felsen geflogen und bin gerade verreckt. Ich verreck. Nein! Oh. Ah. Darfst einfach nicht schnell da im Zeug rumfetzen. He? Wieso halten alle an? Nein! Scheiße! Darum. Jesus, Jesus lief. Okay. Schlief. Der George ist wartet da, lecker, in dem müssen wir irgendwann eine Schau die Ehrenmedaille Gänge. verleihen. Ah! Verleihen? What are you doing? Hm. Du wirst jetzt lachen, ich habe fast etwas Ähnliches auch selber gemacht. Ähnliches Siehst. Rennen. Ich habe gewusst, ihr werdet lachen. Das könnte, das, ui. Oh, das ist hure No! komisch. Oh, jetzt Jesus lief. Hä? So jetzt. Nein! Was passiert denn jetzt? Ah. Oh. Oh, Heilige, ja jetzt. Ich will nicht schnell. Oh, ja. Super. Ja, musst Verreckst du fast grad? irgendwie schnell sein, nicht? Oh, Nein, nein. musst ganz langsam, sonst schaffst du Ah, es langsam. nicht. Siehst du, was das Ziel ist? Ja. Ah, Georgic. Bis jetzt noch nicht. Ja, aber langsam. Ah, oh. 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 Ja, aber Aber auch. Nein, jetzt gibt's doch nicht. Da musst du wirklich vorsichtig sein. Nein! Nein, Scheiße. Scheißdreck. Ich sehe nur alle Wieso dumm stirbst rumhüpfen du da vorne. Lecker, Sind wir immer noch am Fahren? Konzentration. Wieso bist du im Ziel? Ja, schon lang. Ja, Nein. so. Ich bin noch zuhinterst. Aha. Ich bin Warte. etwa 300 Mal am Respawnen. Aber du bist schon am Wasser. Ja. Aha. Hey, Kopf! Jetzt schafft es einer dort vorne. hä? Badu, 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 badu. So schön, so schön. Ja gut, wenn du erst den Rhythmus drin hast. Ja, aber ich habe gleich Angst, dass im letzten Moment. Korrigieren ist einfach schlimm. Ja, schon. eben, nein. Musst Und hure dann gibst du ein bisschen Gas und nein, bist du wieder tot. Musst hure Sweet Love machen mit dem Path. Und ihr sind nie gestorben. Mal, multiple. Also Oh, jetzt am Schluss. Chico. Ja, schön, souverän, Dritter. Das ist einfach mein Wohlfühlen-Dings. Dritter Platz. Ja, komm. Schiss mir an. Okay, das ist ein bisschen fahren. Da. Hey, Swiss Mafia 8400, das ist auch noch ein guter Name. Ja. Ja, aber du, weil es jetzt so lustig war, ich habe wirklich an einem ähnlichen Ort das Rennen gemacht. Soll ich euch da dazu einladen? Unbedingt. Ja, wenn Gell? wir schon dabei sind. So, ich habe noch eingeladen. Ja. Ich komme. Naja, ist ja gerade da um die Ecke. Ja, ist etwas Gleiches. Und ist eigentlich wirklich ein normales Rennen ohne grosse Überraschungen. Okay. Müssen wir Um den überlegen, Alamosee. was für Fahrzeuge das wir da nehmen. Was ist ein bisschen die beste Klasse auf diesen Halbschotterpisten? Gelände. Gelände. Und das Ja. Gelände. Ja, das ist zu spät. Das Das nehmen ist, wir. Irgendein, der am ehesten nach Gelände aussieht. Entity. Der liegt noch am höchsten, glaube Genau, ja, der ist ziemlich stark dabei. Ich. Gut. Okay. Ich wünsche euch gutes Gelingen. Good luck. Ist also wirklich einfach ein Rennen um den ganzen See herum, dass man das mal so ein bisschen geniessen kann, oder? Die Seegegend. Oh. Das ist aber dreckig. Ist das überhaupt das Rennen? Ja. Schöne Öllache. Oh, hast ein paar Container aufgestellt. Ja. Wieso gebe ich nicht Gas? Ich müngi. Ja, das solltest du vielleicht. Wer hat's Babyblau? Der Checo. Ja. Oh. Nee. Lack, alles gleiche Auto. Das ist aber ein Zufall, ne? Mhm. Alle andere Farben. Den fahre ich am liebsten von denen. Ah, das ist lässig. Oh. Aufpassen, aufpassen! Nein, jetzt haben wir wieder voll versäckelt. Du, bin ich da richtig? Hast aber hure viel Platz gelassen. Ja, ist ja gut. Ganz eine enge Sache. Ich sehe euch immer noch, das ist gut. Ja, das Auto ist nicht so gemacht für die Strecke. Nicht unbedingt, ja, aber Hey. Hure Georgic. Und der fährt immer aggressiv. Mhm. Ja. Ich kann jetzt eigentlich einen Nicht-Angriffspakt machen, aber Das wenn kannst nicht du vergessen. zulässt. Ja, schiessen euch nur ab, das gefällt mir. Eben. Ja, wir sind da schon wieder halb am Arsch. Oh, Oh. der George jetzt hat den grusig verbessert. Oh, Michael. Schuld jetzt ist aber, hey, das ist gut gefahren. Das hat mich nämlich selber schier. Das ist ganz giftig. Ist nur ein, ja, ist ein bisschen unübersichtlich. Also Achtung, Knoten, dort, wenn du über die Hügel fährst, dann kannst du dich noch Ja gut. No! Jetzt ist es passiert. Ah, ich kann noch eine Abkürzung nehmen. Ah, Checo. Ja, und jetzt zählt der eh nicht. Leck, der verrührt du das. Sauber! Nein, der Georgie plagt mich wieder. Nein, so eine Krute. Nein, George, jetzt hör doch auf! Du Sack, nein! Ja, jetzt ist er wieder voll davon. Ja, es ist so, man ist so hin und her gerissen zwischen Nicht-Kontakt und dem Scheiß. Nein, ist schon geil. Es müsste irgendeinen Zwischenweg geben. Dass nur der, der hinten ist, der Vorder kann abschießen. Ja, genau. In Karren ist, glaube ich, ziemlich am Arsch. Der will immer abheben. Eine kleine Bodenwelle und der fliegt davon. Hm. Ja, hat etwas. Ja, ist halt wirklich ein bisschen heftig. Ja, aber auch noch spannende Strecke da. Ja, ist auch noch schön von der Gegend her. So, ja. Ja. Wenn das Wetter stimmt. Sieht man mal ein bisschen etwas von der Welt. Hm. Ist es Rundenrennen? Nein, George, jetzt du Sack. Oh. Und jetzt kommt der noch. Nein! Ja, excuse. Ist halt ein bisschen eng alles da. Nein! Sorry, Schuld. Ja, das hat nicht einmal extra gemacht. Salati Schultes. Nein, ich fahre den Stein. Ja. Oh! Wer ist das gewesen, du? Ah, okay. Ja. Geiles Ruderrennen da. Mhm. Muss man schon vorsichtig sein. Ja, schon. Gut, immerhin bist du ein bisschen schnell mit denen. He? Mit den anderen wäre es vielleicht ein bisschen Ja? Ja. auf der geraden Strecke ein bisschen. Geht's ein bisschen lang mit dem Geländewagen. Oh, die sind Gut, wir schon mit wieder am Töpfen. Arsch. Das gibt's doch nicht. Da am Ass. Nein! Der George. Ja, nein. Oh, wir sind alle beieinander. Ganz verreckt. Ah, das Ziel ist davor. Abhauen. Hure Georgic. Nein, nein. Jawohl. Hat geil ausgesehen Ja, am das ist nicht Schluss. schlecht Ein bisschen gewesen. durch das Wetter. All in 10. Oh, flottes Ründli. Ja, schade, zählt's nicht. Oh, 5000 RPs, du, nicht schlecht. Unglaublich. Oh, Kollege. Ja, ich habe halt das Heimspiel gehabt. Ja, fucking Chilo. Müssen wir fast noch ein Missionchen machen? Nachhängen, oder wie? Ja, Aha, weil jetzt haben wir nur Rennen zwei gemacht, Rennen ja. gemacht, ja, ich glaube. Der Abonnent dreht durch. Zurück sind wir mit Stoff und Frieden. Stoff und Frieden. Spielen. Lost Go. MC. Ich würde fast sagen, mit denen haben wir am meisten Lampen von allen. Ja, schon. Das hat auch am meisten von denen. Ja, jene. Stil des Cocks. Stil des Cocks. Weißt du was? Ich wollte nicht allein fahren. Nimmt mich einer mit. Ich fahre per Anhalter. Ja, ist nicht so weit. Danke. Hast du gesehen? Anständig. Ziggy hat den rausgelassen. Ja, das ist gut. Ja. Das wäre ein Raucherauto. Ah, scheiße. Ziehe ich gerade mal. Wo der andere räumt alles ab hinten. Der andere hinten. Georgie. Georgie fährt da hinter uns. Yep. Hat immer so geile Lackierungen. Und das sind wir. Yeah. Lost MC. Lost MC. 8957 Spidey Fox. Spidey Thugs for life. Oh. Oh, das riecht nach Lampen. Also, Oh, der Georgic ist verklemmt. ich wäre ready. Jetzt. Ich werde das Ganze mal von oben betrachten. Wenn das überhaupt geht. Von oben? Aus dem Ja. Himmel, oder? Ja, ich schaue euch einfach ein bisschen zu hier. Bist du tot? Nein. Ist auch noch geil. Oh, Oh, wir kommen jetzt von hinten. Oh, No. Oh, da kommen hure viel da. oh jenes du. Scheiße, ich muss zum Glaub runter. Fertig Scheiße. zugelegt. Ah. Jawohl. Oh, da liegt noch einer halber. Kommt Boom. mir einer. Aha. Kommen immer noch mehr. Leck die Lostere. Millionen Mitglieder haben sie. Ja. Die vermehren haben sich schon hure umgebracht. schnell wieder. Ja. Das ist wie so Eintagesflüge. Mal einer. Da kommt noch mal einer, so eine Chance. Ist doch irgendwo noch einer. Weg. Und dort hinten oben hinten ist irgendwie auch noch einer. Oh nein, jetzt sind alle. So. Und ein paar Töffel nehmen von denen. Ja, Aha, ich ja. würde sagen. Und ich mache noch einen Jacko, Base-Jump. das ist geil da. Wo hat's? So Oh. einen Pelikan, oder wie heissen die? Nein, die pinkigen Sicher. Sag mal, wo bist du denn? Ah, da ist Ah, ein einer. Flamingo. Ein Flamingo her. Genau. Pinkige Siechen. Ja, komm mal schauen. Oh, geil. Weißt du was? Du doch Dann dem können wir auch mal in die ansprengen, wenn du Luft gerade dabei bist. Ja. Gell, warte. Ich tu mal das Zäpfchen rein. Du musst voll am Arsch treffen. Ja, schön, ey. Ja, dann ich wäre bereit. Ja. Oh, wo ist er? Weg ist er. Ja, das So ist ist- Ich gehe gerne gefressen. Ja, der pinkige Sieg in die Luft gesprengt. Hat der George das Zeug fallen lassen? Kann man es eigentlich fallen lassen? Ah, so. Ja, Ah, das ist cool. irgendwie, glaub schon. Oder wenn du stirbst oder so. Ja, du musst doch mal da rauf. George hat auch einen Töff. Ich fühle mich schon viel besser in meinen Sommerklamotten. Wenn wir die Huren Laster schon beklauen, dann schon richtig. Mhm. So. Scheiß auf den Lost MC. Oh, Oh, sorry. ich bin doch nicht der Last MC. Ich hab gemeint. Wild Hawks. Nur wegen sind meinem wir jetzt. Töff. Ah, Wild Hogs, ja genau. Hat der George seinen Koks? Ja. Mama, der Mann mit dem Koks. Ist das ein Tö Ah, das ist ein Hübschrauber. Ja. Sonst fahren wir auf eng, weil er nimmt wahrscheinlich den Hübschrauber. Der Schraubhauber? Wieso ist denn weit, oder was? Gerald's Apartment. Schiessen jetzt. Also, Leck, ja, das ist wirklich weit. Ja, ein bisschen weit. ja, ist Ist ganz das weit. gut spritzeln? Ja, dann. Ist er am Fliegen? Ja. George. Dann könnten wir dann einen Base-Jump machen und im Gerald seinem Apartment Cinema View landen. ist geil für mich. Was ist geil? Der Hammer. So Cinema View von hinten hast du. Ja, schon. Aha. Sieht geil aus. So wünschst ist nicht immer. So. Sieht allgemein geil aus. Ja, der hure Stausee. Ja, dann ist schon gedacht, dass es so ein bisschen noch so größere Katastrophen gibt, so Stausee sprengen und so Zeug. Ja, das wäre geil. Mhm. Hey, nein, und das Scheisscasino ist ja immer noch nicht offen. Die Rennbahn Was noch? auch noch nicht. Aha, ja. Im Casino haben sich vor Monaten gesagt, dass irgendwie etwas geleakt sei. Was gesehen Die hat, das Rennbahn vor allem. Casino-Spiel sei. Ja, und die Rennbahn, ja, mit Pferden und so. Aber nix. Gar Ja, nichts. So, sind wir schon gesprungen? Nicht? Ja. Nein. Ich gump jetzt dann. Also, wenn Also, wir. 3, 2, 2, 1. 1. Go! Los! Ready! Wir sind noch zusammengetatscht in der Luft. Jacko, bist gerade vor mir. Oh, da unten. Ist das der Knoten mit dem schwarzen Fallschirm? Jo. Ist das da? In dem. Ah. In welchem? Da vorne. Ah, hier drin. Nein, George hat Oh nein. Oh. Ja gut, holst du's? Ist der Ja, George ich schwebe noch schnell über. Ich bin jetzt nicht so sicher, ob ich da richtig bin. Ich glaube Wir nicht. können ein bisschen drinnen rumlaufen. Wir könnten die Sprengladungen. Ja, tun wir ja genau an die Türe vom Gerald. Ja. Sprengen wir das hier. Wo wohnt der schon wieder? Auf der anderen Seite. Im Knoblauch, 6, glaube ich, oder so. Unten rechts. Ah ja, da. oder? Ah, ist schon im 6. Mhm. Ja, der hasse ich Kannst noch. du Kann die ich sprengen? abliefern? Warte, ich gehe mal weg, damit ich die Sequenz nicht bekomme. Oder Ah, ja. Hast du gesehen, der hat so einen Grill im Innenhof. Das ist noch geil. Das ist meine. Also kann ich reinkommen. Mhm. Musst aber verdammt gutes Timing Warte, haben mit dann dem gehst du Sprengen. zum... Oh, jetzt, ja, es ist Jetzt. nicht gegangen. Komm, wir Nicht einmal mit Sequenz Bomben über. rum. Nice. Nett. Keep your mouth Nice. shut about me. Reg dich, wenn ich's nicht von mir kapiert. Ja, ich spreng deine Arschloch, Gerald. Verdammte Arsch. Wir hassen dich alle. Na gut. Das Jawohl. Episode hat vom Ablauf her nicht so gepasst, aber also nicht unser traditioneller Ablauf gehabt, aber egal. Dann sehen wir uns die nächste Mal. Auf Tschüssi. Wiedersehen. Wiederlügen. Adieu, adieu.